Die Merz-Regierung hat viele neue Stellen geschaffen, 208 zusätzliche Planstellen sind geplant, darunter 40 für das Kanzleramt. 150 dieser Dienstposten sind in der Leitung und Zentralabteilung des neu gegründeten Digitalministeriums. Die weiteren 17 Posten gehen an das Wirtschaftsministerium. Wirtschaftsministerin Katharina Reiche und Innenminister Alexander Dobrindt versetzten Abteilungsleiter ihrer Vorgänger in teuren Ruhestand. Dies sorgt für Befremden. Dies kostet je entlassenen Leiter mindestens 340.000 Euro. Im Auswärtigen Amt hat man auf Baerbocks Rat gehört und langsamer gehandelt, um die Diplomaten nicht gegen sich aufzubringen. Die Maßnahmen belasten den Haushalt erheblich.